Ja, wir haben vom Weinguttssohns einen super leckeren Ortswein für euch am Start. Geisenheimer Riesling Feinherb aus ausgewählten Geisenheimer Weinbergen. Geisenheim mit Löslemböden steht für sehr fruchtbetonte Weine mit einer pikanten Säure. Trotzdem sehr elegant und unkompliziert. Wir lieben die Ortsweine, gerade aus Geisenheim. Und mit der leichten Restsüße im Feinherbenbereich ist es ein wunderbarer Trinkgenuss. Zum Wohl!